Im Wirtshaus an der Mose, da liegt ein großes Fass. Ein Fass, das nicht ganz dicht ist, die Mäuse wissen das. Und nach einem Schluck, da sind sie so blau und rufen auf einmal Miau. Wo ist denn das Kätzchen, das reizende Kätzchen, na wo, wo, wo? Drum macht keine Metzen, wir lieben das Kätzchen, das reizende Kätzchen muss her. Drum macht keine Metzen, wir lieben das Kätzchen, das reizende Kätzchen muss her.